Bei unserem neuen Video von der Dunkin' Donuts Weihnachtsedition. Tada! Wir sind jetzt aber sonst fliegt es. Sonst fliegt es und dann sind es kaputt. Jetzt kommt. Ja. Wie öffnet man die Scheiße? Einfach aufreißen, das Zeug. Ja, ich freue mich, die sind sicher nur fein. Aber also vielleicht nur ein bisschen, sonst landen wir in der Diabetesklinik. Genau. Also mit welchem fangen wir an? Ich nehme einfach den. Look at this beautiful. Der gute. Kann ich auch völlig gut. Aber ist geil. Der ist richtig geil. Der ist wie einer, den ich aber schön im Mac gegessen habe. Ist mit Haselnussfüllung. Ah, du hast sie verwischt. Von der Füllung. Ja, der ist fein. Wie Nutella. Irgendwie schmeckt es. Und jetzt wollen wir den hier testen. Der hat so kleine Tannenbäume drauf und anderes Zeug. Das ist Mäusel. Das ist mega crunchy. So wie Offi-Teil. Und Füllung ist so Schoki, Mandarinli. Aber nur ganz. Also Das Mandarinli kommt im Nachgeschmack. Ich schmecke die ganze Zeit. Also mir ist so Schoki-Geschmack noch Und es schmeckt wie After Eight einfach mit Schoki. Mit Mandarinli. Oder Orange. Orange. Jetzt. Streusi. Wieso tut das nicht? Hallo? Hi. Egal, man sieht es nicht. Einfach Schoki. Ja. Einfach ein normaler Schoki-Donut, wie jeder andere auch. Ja. Jetzt sind wir so rein, so ein abbissen und probiert es nicht. Und der letzte weiß mit goldenen Streuseln drauf. Luxury. Hast du es gerade so geschmissen? Ich kann da rein rein. Ah, da unten hat es noch Tannenbäumchen dran. Das ist schon völlig genau. Oh, die Kügel sind geil. Oder die gehen jetzt ab. Das tut mega streuen. Aber die Kügel schmecken wieder sehr gut mit denen zum Kippen. Ja. Also die Dunkin' Donuts finde ich persönlich mega fein jetzt. Auch speziell auf der Schoki, der ist nicht so speziell gewesen, der schmeckt wie jeder andere Schoki Donut. Ja. Und ich kann nicht ganz viel essen, weil es mir zu viel assoziiert ist. Ja. Und ich kann auch nicht so gerne Schoki. Ja. Ja. Statement Ende. Ja, jawohl. Genau.